Hoi mitenand. Und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Chuchichäschtli TV. Heute machen wir eine extrem coole Zeichnungs-Challenge, die wir vor 5 Minuten erfunden haben. Und bei der geht es darum, dass wir da zwei Schüsseln mit Zettel drin haben. Dort steht je nachdem irgendein Stift oder so auf einem Zettel und auf dem anderen irgendetwas, was man zeichnen muss, zum Beispiel ein Haus oder irgend so etwas. Und dann ziehen wir immer eins und haben dann 2 Minuten Zeit, um das zu zeichnen. Also ich ziehe jetzt da das Lieblingsessen. Und ich selber. Und dann habe ich da noch das Ganze in einem Strich. Los. Die schlimmste Sushi-Rolle, die wir je Also hast du das so gemacht? Ja! Also, so, das ist meine Zeichnung. Da haben wir so Sushi, verschiedene, da als Stäbchen und da ein Schälchen mit Sojasauce. Ah. Und das da ist mein Sushi. Also, ich habe mich so voll Mühe. Also, ich kann halt eben. Eigentlich kann ich gar nicht zeichnen. Ich habe so voll mit Reis und so, mit Roll, aber ich, Ja, aber wie man sieht, können wir beide nicht zeichnen. So, jetzt bin ich dran mit dir. Und zwar habe ich da den anderen und mit Kreide auf schwarzem Papier natürlich. Weil sonst sieht man's nicht. Let's go! Oh! Ich habe fast die Brille vergessen. Ja, ist doch egal. Nein, die Brille ist extrem. Oh. So. Ah. Das Meisterwerk. Also da, sehr gut geworden. Immer besser als. Also, wenn man so eine Nase hat oder so einen Fleck. Ich sehe jetzt da eine berühmte Person. Boah, ich glaube, sie zeichnet mich einfach selber. Hahaha, nicht lustig. Mit Tippex. Let's go. So. Also, wie ist das? Und meins ist das. Mal schauen. Ja. Seine Traumferien. Und zwar mit Glitzerlilim. Yeah, das wird super. Hilfe! Also, wir haben jetzt hier alle unsere Glitzerlim parat und wollen jetzt damit unsere Traumferien zeichnen. Also, fertig, los. Du hättest gern, also bei mir ist klar, ich hätte gern Strandferien mit einem, also man sieht es vielleicht auch, mit einem Sonnenschirm und einem Liegestuhl. Also, Ich hätte gerne eine Palme mit ein bisschen Blau vorne dran. Ich hätte sie hat immer das Gefühl, sie hat gern Mangroventouren mit Palmen. Nein, ich hätte keine Zeit mehr gehabt. Ich finde es schön. Ich finde meins informativ. Also, nächstes. Ein Vogel. Glaubst du, weißt einen? Ja, genau. Und verkehrt. Also auf dem Kopf. Los. Perfekt. Das kann man Ja, okay, ich bin fertig. So, ich bin fertig. Ich auch. Mich mal jetzt immer noch ein bisschen an Also, der Stelle. meine sehen gar nicht so schlecht aus. So, das ist meine. Die Füße sind ein bisschen komisch geworden, aber sonst. Man sieht, dass es ein Vogel ist. Vielleicht. Also mein Vogel ist halt auch. Und ihr müsst da ganz besonders auf meinen coolen Wurm acht geben. Also ist fast noch wichtiger als der Vogel. Würde ich jetzt sagen. Und ja. Also ziehe ich jetzt das nächste. Das ist Staubs. Wir haben schon sehr gute Ideen. Mann, ey. Oh warte, ich weiss nicht mehr, was es ist. Jetzt kommt sicher etwas Blödes. Nein, ich weiss. Wasserfarbe. Und also Wenn nicht meine sagen normale Wasserfarbe, sondern so Mini-Teile. Wir haben da jetzt noch nicht. Das Wasserglas Wasser. Und ich würde sagen, los geht's. Staubsauger. Staubsauger! Auf jeden Fall. Aha. Und noch ein bisschen Staub, Staub, Staub. Fertig! Meine sieht so aus. Und meine. Also. Dies sieht aber nicht aus wie ein Staubsauger. Aber sie ist viel farbiger. Also, wir kommen zu der letzten. Und zwar ist das ein Firmenlogo mit Lichtstift! Abonniert den Channel! Und lasst ein Like da! Das ist ein